Leiste zurück zu Fallout 4. Wir müssen das Ganze jetzt nochmal machen, da ich ja, ich will gar nicht drüber reden. Ganz kurz nur. Und zwar, es ist jetzt knapp ein paar Tage her, wo ich das das letzte Mal gespielt habe. Richtig. Ich konnte meine Dusseligkeit leider nicht verstecken und habe jetzt eine Pause gemacht. Wir wissen jetzt ungefähr, welche Gegner auf uns zukommen, und es kann ja eigentlich nur mehr besser werden. Kurzer Augenblick. Was? Glaub mir, es ist für mich auch nicht einfach, die richtige Frequenz oder die richtige Mischung zu finden zwischen meinen gesprochenen Worten und der Musik oder dem Sound, der Lautstärke aus dem Spiel. Wir werden müssen noch ein bisschen was mitnehmen. Wir sind ja nun schon etwaig nicht mehr weit entfernt vom Überlebensmodus. Ich hab ja gesagt, ab Level 20 schalten wir dann um. Ich freue mich jetzt schon. Auf was habe ich mich da eingelassen? Aber, wie ich's dem Nuka schon geschrieben habe von vor geraumer Zeit, es macht einfach Mords Spaß irgendwie. Es ist echt eine andere Spielweise. Und wie du geschrieben hast, Nuka, diese Mod verändert so viel. Ich würde jetzt nicht unbedingt auf dieser YouTube-Sprache herumreiten, aber es ist wirklich ein anderes Spielerlebnis. Bin ich jetzt blöd, das Schloss aufmachen? Ja, ich bin zu doof dafür. Ich geb's ja auch zu. Liebe Kinder, groß und klein, schlaget mir bitte nicht den Schädel ein. So, jetzt haben wir's. Cool. Ach du Scheiße, ich bin ein Volltrottel. Kurzer Augenblick. Bevor es jetzt wieder rund geht, gleich mal. Genau, das aufbereitete Wasser lassen wir da. Jetzt schau ich nur grad, was ich verwenden kann. Ja, das wird lustig. Das wird im Überlebensmodus so eine Gaudi. Kannst du dich zufällig noch erinnern, was ich gesagt hab? Wir machen einen kleinen Ausflug Richtung Diamond City. Ja. Das ist dabei rausgekommen. Das ist dabei rausgekommen. Die Kampfflinte und die tu ich da her. Okay. Die Kampfflinte, die Brand- und das Jagdgewehr. Wir haben da Wasser, Nuka-Cola, Jet, Buffout und gegrillter Red Hirsch. Vier Stimpacks, das ist nicht viel. Okay. Los geht's. Wir haben jetzt eine ordentliche Tracht Prügel zu erwarten. Das ist Deadeye, gell? 102, 107, 40. Aber da haben wir die Brandoption dabei. Hab ich keine Granaten oder irgendwas mit? Nein, das hab ich alles daheim lassen. Scheiß. Weißt was, ich hau's eam vor die Fieß, ha? Was haltst davon? Schaut sicher geil aus. Wie er schon in mei Richtung schaut, der kleine Aff. Jemand da? Scheiße. Da draußen. Irgendwo. Verstecken, kleiner Mist. Uah! Ah, wohin? So, tot aus der Nähe. Ich entschuldige mich gleich für die Drogeneinnahme, gell? Du sterben, Mensch. Du schlage zu wie Red Kakerlake. Scheißen! Es wird im Überlebensmodus scheißknackig. Ich hab jetzt schon Angst davor. Ich hab jetzt schon Angst davor. Dir sag ich's. Puh. Muss man irgendwas suchen zu einer Verteidigung oder zu einer Deckung, weißt? So. Wie schön. Ja, das freut mich, dass du so optimistisch bist, Mädchen. Dir sag ich's. Also mit seitenweise. Willst wissen, was ich mir die ganze Zeit frag? Wer einen größeren Vogel hat? Ich, weil ich mir das antue, oder du, weil du das anschauen musst? Entschuldigung, mir wird nix anderes überbleiben. Ich muss wieder da. Schau, Kruzifix, ich bin zu blöd, dass ich heut Schlösser aufmach. Ja. Ist da irgendwas herin, was wir brauchen können? Der hat nur 32. Wollen wir alles mitnehmen irgendwie? Ich will in das Terminal gar nicht reinschauen jetzt. Nehmen wir jetzt mal alles mit, was wir irgendwie brauchen können. Ich hoff, du bist einverstanden mit der Idee, dass ich alles übers Starlight Drive ingehen lass. Warte mal, ich bin eigentlich auch Volltrottel. Oben ich. Hilfsmittel. Wo waren denn die Mentats? K, L, M, N, da. So. Wir verbröseln einmal da ein bissel ein paar Schuss. Das Problem ist der Deadeye, wenn der nämlich seinen Alarm loslässt, hab ich nämlich die Scheiße auf. die Rüstung brauch ich jetzt net. Wann ich hergeh. Ich schau jetzt nur grad. Ich glaub, gschickter wär's, ich schau, dass ich ihn von da angreif. Den schönen Mann, und dann da uffie die Flucht ergreif. Und jetzt druckt's mir bitte die Daumen, dass das irgendwie gut geht. Und ich hab mich entschieden, ich glaub, wir werden unseren Charakter für den Durchlauf auf so ein bissel auf einen Scharfschützen, Assassine et cetera umbauen. Das wär's. Wo ist er denn? Scheiße. Rein. Ja. Das hab ich schon gemerkt, dass ihr spielt. Wo ist der Schreibtisch? Da hinten. Usch. Alter Vati, das ist jetzt schon Herausforderung. Jetzt anders sage. Wie kann mich der jetzt schon bemerkt haben? Von wo ist der Supermutant gekommen? Von draußen vielleicht? Wenn ihr das nur wisst. Eine Nachricht von unseren Sponsoren. Das wär's. Ein Preis wurde euch präsentiert von Ah, Kruzifix do. Ich will das schaffen. Oder soll ich nochmal anhauen? Ich will das schaffen. Aber im Endeffekt Charisma minus 3. Also rechnet's net damit, dass die Situation in den nächsten 30 Jahre besser wird. Weißt du was, wir kommen nochmal zurück. Na komm rein, Rotzmensch. Zeit von Menschen vorüber sein. Ich glaab, die drei waren's, was mir a bissel umbracht haben da drinnen. Irgendwas is da aber noch. Irgendwas is da aber noch. Was es mir jetzt interessieren tät, was haben diese Supermutanten an diesen Impro-Gewehren? Die hat nur 22 Schaden. Einer is noch da. Wo bist du? Wo bist du, Junge? Vielleicht irgendwo am Dach, kann das sein? Ich geb's ja offen und ehrlich gesagt zu. Für mich is es a bissel a kleines Training, diese Spielweise. Draußen irgendwo. Drecksau. Das war's, das hat mich überrennt. Dort hinten is er. Das is für mich a bissel so a kleines Geduldstraining, weißt? Okay, ich glaab, jetzt haben wir in Deadeye seine Truppen aa beseitigt. Okay, schauen wir nochmal rein. Ich geb jetzt net auf. Sicher net. Ich muss mir das a bissel angewöhnen, a bissel geduldiger sein, weißt? Und jetzt druckt's mir die Daumen, dass wir in Deadeye jetzt a Lad erwischen. Das wär jetzt nämlich net uninteressant. Weil ich glaab nämlich, dass wir das Pech gehabt haben und wir die Truppen oder die Partie da angelockt haben. Verschwinde, Ratte! Ich was hören! Drecksau. Eins, zwei. Naja, drei schaffen wir aber irgendwie. Stimpacks brauchen wir dringendst. Da wär nix gewesen. Was? Wer da sein? Niemand. Wo du hin, hä? Ich dich finden. Kleine Schleichratte, ich weiß. Dich umbringen. Ja, dann komm her. Noch drei. Einen kurzen Augenblick. Ich speicher da jetzt noch einmal. Vor gehn ma mal Level up. Vielleicht hammer e Möglichkeit, dass ma irgendwo was han. Packesel, der nutzt ma jetzt nix im Augenblick. Ich suche was, was mir weiterhilft. Level 40, 17, okay. Lebensspender, der interessiert jetzt keinen. Männer allein, einfacher zu überreden, das braucht ma aa net. Automatik brauch ich aa net. Also, ich hab schon 30 % Schadensresistenz. Was willst du von mir, Spiel? Das is jetzt e gute Frage. Was nemm ich jetzt? Medikamentenabhängig, Aquagirl, Nachtmensch, Abrissexperte, Schlossknacken, interessiert jetzt aa keinen. Ich muss die Situation jetzt noch lösen. Viel mehr will ich gar net. Im Endeffekt, wir brauchen das da. Erstelle Rang 2 Mods für Waffen und noch komplexere Geräte für deine Siedlungen. Weißt du was, wir machen da jetzt mal nix. Wir schauen, ob wir die Situation jetzt so lösen irgendwie. Ich speicher da jetzt nur einmal. Ich dich da draußen riechen können, kleine Schleichratte. Ich müsste jetzt. Scheißegal, ob ma jetzt abhängig san, Addictol werden ma schon finden irgendwo. Eins hammer dabei. Scheiße. Ich glaub, wir haben die Situation gelöst. Heilige Scheiße. Boah, das is jetzt anstrengend. Ja, da is noch einer. Ich glaub, der Legendäre muss noch da sein. Noch zwei! Ach du Scheiße. Das Addictol halten wir uns auf. Wieder speichern. Einer is noch. Junge. Was hat er vor? Zeit von Menschen vorüber sein. Jetzt Zeitalter. Ich glaub, wir haben's. Na, endlich hammer's gelöst, die Situation. Voll geil. Boah, da lernst wirklich an deiner Geduld zu arbeiten. Wart amal. Möcht ich was wissen. Rüstmeister brauchen mer da. Aber wie gesagt, es ist eine Herausforderung. Wow. Okay. Und ehrlich gesagt, ich bin froh, dass wir so angefangen haben, dass ich meinen Charakter ein bissel dazu aufbau, weißt? Gut, dann holen wir uns jetzt da mal die Belohnungen. Ein normaler Mensch. Wo ist diese Splittermine? Da ist sie. Krieg. Krieg bleibt immer gleich. Jetzt war's das. Jetzt hat sie's da wieder gesagt. Boah. Wenn ich mir anschau, was wir da an Belohnungen kriegen, BZW an Dingen, da wird mir grad schlecht. Blablabla. Noch einmal. Na, also. Schusswaffen. Wow, geil. Kritischer Schaden. Voll geil. Wenn ich mir das so anschau, was wir da an Belohnungen kriegen, da in den Dings drinnen, da wird mir jetzt schon schlecht. Schauen wir mal was. Irgendwas mit rechtes Bein. 7784. Wir lassen das so. Hilft ja nix. Gut, haben wir da. Oh, das war jetzt. Puh. Ich hätt gesagt, wir spazieren jetzt weiter in Richtung, wie? Diamond City. Karte. Wir werden jetzt noch eine Zeitl da umspazieren. Und dann werden wir uns irgendwo verstecken für die nächste Aufnahme. Genau. Na, also das machen wir sicher noch nicht. Nö, nö.